Du schnarchst auf Reisen und störst damit vielleicht deinen Partner? Im Flugzeug, Hotel oder in der Ferienwohnung können ungewohnte Umgebung und trockene Luft das Schnarchen verstärken. Ein zu hartes Bett, das falsche Kissen oder Rückenlage fördern zusätzlich das Schnarchen. Was hilft auf Reisen? Hier unsere Tipps. Anti-Schnarch-Shirt verhindert die Rückenlage. Nasenspreizer und feuchtigkeitsspendendes Nasenspray schützt die Schleimhäute. Mundschild wie Somnipax Shield hält den Mund sanft geschlossen. Mach vor der Reise noch schnell unseren Schnarchtest und finde das passende Produkt, um auch unterwegs ruhig zu schlafen. Somnishop und das Schnarchen endet heute.